Hier unten, sag ihr einfach, du hast wunderschöne Augen. Oh ja, das ist gut, tolle Idee. Ich habe wunderschöne Augen. Wow, was für ein schöner Sonnenuntergang. Nein, ihre Augen, ihre Augen. Oh klar, ja, deine Augen. Deine Augen sind wunderschön, nicht meine. Naja, meine sind ganz okay, aber deine, da kannst du bestimmt total durchgucken. Blue, sag ihr einfach, was du fühlst. Jewel? Ja? Ich wollte dir eigentlich nur sagen, dass ich, dass ich... Wie süß, es bleibt ja fast im Hals stecken. Oh, oh, du steckst fast im Hals. Okay, alles klar. Komm schon, Blue, du musst mitmachen, mach mit. Ja, er macht das richtig gut.